Selbstzweifel. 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 Ich zweifelte an mir selbst. In dem Maße, in dem ich mich als ein kleiner Wichtigtuer wahrnahm. Doch dann blickte ich dorthin, wo der Zweifel herkam. Dem Sein. Erst muss ich sein und dann ein Abbild von mir erschaffen, an dem ich dann zweifeln kann. Doch die Zweifelsfreiheit dessen, was da sein muss, um einen Zweifel an sich selbst zu hegen, ist zweifelsfrei. Das Wunder aller Wunder. Das, was es allem ermöglicht. Das, was alles möglich macht. Zum Auf- und Abtauchen. Zum Erscheinen und Verschwinden. Zum Kommen und Gehen. Und doch ist in ihm nie etwas gekommen, nie etwas gegangen, nie etwas erschienen, nie etwas verschwunden, nie etwas aufgetaucht und nie etwas abgetaucht. Es ist das, was die Stille und der Lärm ist, was das Licht und die Dunkelheit ist, die Farben und die Abwesenheit von Farben. Das, was der Traum ist und das, was nicht der Traum ist. Selbstzweifel, Selbstzweifel, Selbstzweifel. Ich bin auch so Selbstzweifel. Ja, ob ich die da richtig mag, durchgehe, mach ich mal. Ich zweifel, ich zweifel, ich zweifel, ich zweifel. Ich zweifle am Zweifel, an der zweifelhaften Gestalt, die ich darstellen könnte. Ich, leidend unter einer Meinung, die ich mir einbilde, die irgendwo anders haben könnte. Doch wenn nicht mal meine eigene Meinung über mich selbst mehr Gültigkeit hat und ich einfach das bin, was ich nicht sein kann. Sei das, was du bist. Das, was die Zweifelsfreiheit ist. Das Ende der Trennung, das Ende des Leidens, wo dein Herz gebrochen ist, aufgebrochen, dass du dich selber als Unendlichkeit siehst, die sich immer küsst, immer in sich selbst verliebt ist oder sich, wenn überhaupt, nur selbst hassen kann. Doch weder im Verliebtsein noch im Hassen sie mehr oder weniger wird dadurch.